Mayonnaise selber machen ist so einfach und genau das machen wir heute. Hallo, herzlich willkommen zur Purita. Ich bin's Rita und heute gibt es bei mir die schnellste und leckerste Soße der Welt, die jeder liebt. Und zwar werden wir heute Mayonnaise selber machen. Es gibt ja zwei Methoden, wie man Mayonnaise selber machen kann. Einmal die langsame im Slow-Cooking-Verfahren und einmal die Blitzversion in wenigen Sekunden. Es ist so ein simples Rezept. Unter 1 Minute habt ihr ein Grundrezept für Mayonnaise-Soße, aus der ihr zum Beispiel Sauce Tartare machen könnt oder eine selbstgemachte Cocktailsoße für Garnelen, was euch auch immer einfällt. Ihr könnt eure selbstgemachte Mayonnaise auch zur Bindung von cremigen Salaten verwenden, wie bei Kartoffelsalat, oder zum Garnieren von Sandwiches verwenden. Und das Beste daran ist, es schmeckt ganz einfach sehr, sehr lecker und ist immer super frisch mit den besten natürlichen Zutaten, aber vor allen Dingen ohne Konservierungsmittel oder künstliche Inhaltsstoffe gelingt es immer und es ist sehr vielseitig. Also, ich verrate euch heute meine Tipps, worauf es bei der Zubereitung von Mayonnaise ankommt, und ich zeige euch jetzt mal, was wir alles dafür brauchen. Die Zutaten für unsere selbstgemachte Mayonnaise sind 200 Milliliter Pflanzenöl, hier habe ich Sonnenblumenöl, 2 Eigelb, 2-3 Tropfen Essig, 1 Teelöffel Senf, eine Prise Zucker, einen halben Teelöffel Salz, etwas Pfeffer und ein paar Spritzer Zitronensaft. Wie gesagt, es gibt ja im Grunde genommen 2 verschiedene Methoden, Mayonnaise selber zu machen. Die klassische ist in Handarbeit und die Blitzversion. Für die klassische Version braucht ihr nur eine Rührschüssel und einen Schneebesen und ein bisschen Fingerspitzengefühl. Dann werden alle Zutaten in der Rührschüssel erst einmal aufgeschlagen, außer das Öl. Und dann gibt man nach und nach kleine Mengen Öl hinzu und schlägt die Mischung kräftig auf, bis es eine cremige, feste Konsistenz bekommt. Und das kann auch schon einige Minuten dauern. Die zweite Methode, Mayonnaise zuzubereiten, die machen wir jetzt gleich zusammen und die geht deutlich schneller und einfacher. Dafür braucht ihr einen Stabmixer und einen hohen, schmalen Mixbehälter. Das kann zum Beispiel auch ein schmaler Messbecher sein und das war's schon. Ich verwende heute ein schmales Glas, damit ich euch das besser demonstrieren kann, was in dem Gefäß passiert, während ich die Mayonnaise zubereite. Wir geben jetzt das Eigelb hinein und wichtig dabei ist, dass die Zimmer warm sind und ganz frisch. Jetzt kommen 2-3 Tropfen Weißweinessig hinzu. Es sind tatsächlich vorerst nur einige Tropfen. Ihr könnt eure Mayonnaise auch später noch mit Essig abschmecken. So, jetzt noch der Zucker und das Salz. Und dann haben wir hier den Senf. Ich verwende gerne für meine selbstgemachte Mayonnaise ganz klassisch Dijon-Senf. Ihr könnt aber auch mit jedem anderen Senf würzen. So, davon einen halben bis 1 Teelöffel. Ein wenig Pfeffer noch. Besser wäre natürlich weißer Pfeffer wegen der Optik, aber schwarzer tut es eben auch. Wir setzen ganz vorsichtig den Pürierstab direkt auf das Eigelb, sodass der Aufsatz das Ei bedeckt, und gießen erst jetzt das Öl darüber. Leicht den Pürierstab auf den Boden des Mixbehälters drücken. Ich stelle ihn jetzt auf die höchste Stufe und lasse ihn einige Sekunden am Boden, bis sich die Zutaten langsam anfangen, zu einer cremigen Masse zu verbinden. Und wenn ihr seht, dass sich da schon eine Creme am Boden bildet, den Pürierstab erst jetzt ganz sachte nach oben ziehen, aber wirklich langsam mit Fingerspitzengefühl. Und jetzt können wir auf diese Weise das komplette Öl zu einer cremigen Mayonnaise vermischen. Also erst wenn die Konsistenz fester wird, dürft ihr den Stabmixer langsam auf und ab bewegen. Nunmehr noch einen Spritzer Zitronensaft hinzufügen und kurz vermischen. Ein ganz wichtiger Tipp
zum Schluss noch von mir: Verwendet unbedingt beim Mayonnaise zubereiten ein geschmacksneutrales Pflanzenöl, wie zum Beispiel Sonnenblumenöl, Rapsöl oder Traubenkernöl, das sonst eure Mayonnaise etwas bitter schmecken könnte. Fertig ist unsere selbstgemachte Mayonnaise, super frisch und schön cremig. Ihr könnt eure selbstgemachte Mayonnaise jetzt nach Herzenslust verfeinern, und zwar mit Crème fraîche, Schlagsahne, frischen Kräutern, Knoblauch, Chilisoßen, was immer euch einfällt. Ich gebe die fertige Mayonnaise jetzt in ein luftdichtes Glas und stelle es in den Kühlschrank. Dort ist es übrigens 2 Tage haltbar. Übrigens, wenn ihr eine Aioli-Soße machen wollt, mixt einfach eine Knoblauchzehe mit den restlichen Zutaten und gebt noch etwas Zitronensaft dazu. Und jetzt ab in den Kühlschrank. Ich hoffe, mein Video hat euch Spaß und Appetit gemacht auf selbstgemachte Mayonnaise, und wenn ja, dann freue ich mich über ein Like von euch. Mein Rezept findet ihr, so wie immer, in der Beschreibung. Und wenn ihr hier neu seid und Spaß habt an den neuen Rezepten von mir, dann abonniert doch meinen Channel. Herzlichen Dank fürs Zuschauen. Macht es unbedingt nach und lasst es mich wissen, wie es euch geschmeckt hat. Eure Rita.